Sehen wir einen wunderschönen Balkon, meine Damen und Herren. Die Bundeskanzlerin schreitet historische Gewölbe ab und eine Treppe herunter und ist am Pult angekommen. Und wir geben live mit dem Ton auch nach Lissabon. Boas tardes. Guten Tag. Quero, antes de mais, reiterar à Chanceler. Ich möchte zunächst einmal die Gelegenheit ergreifen und Bundeskanzlerin Angela Merkel und ihre Delegation gegenüber betonen, wie zufrieden und positiv gestimmt wir sind, dass sie in Lissabon sind. Ich erinnere mich noch sehr gut, als ich im September vergangenen Jahres in Berlin war und dort auch sehr warmherzig von der deutschen Bundeskanzlerin Angela Merkel in Empfang genommen wurde. Ich habe damals mit ihr über die neue Regierung in Portugal gesprochen, sowie über unseren wirtschaftlichen Anpassungsprozess. Ich habe auch Gelegenheit gehabt, damals mit ihr über die allgemeine Situation in der Europäischen Union zu sprechen. Jetzt haben wir uns erneut getroffen, nach einem Jahr, anlässlich dieses offiziellen Besuchs von Angela Merkel hier in Lissabon, und haben auch die Möglichkeit gehabt, über die Fortschritte zu sprechen, über das, was in der Vergangenheit geleistet wurde, über die Sparmaßnahmen in Portugal. Und auch haben wir die Möglichkeit gehabt, über das Treffen der europäischen Minister in diesem Monat zu sprechen. Hier wird ja über den Finanzrahmen für die kommenden Jahre der Europäischen Union gesprochen. Und wir haben auch Gelegenheit, über das Treffen des Europäischen Rates im Dezember zu sprechen, wo ebenfalls auch über die Bankenunion gesprochen wird. Ich hoffe, dass dieser Besuch der Bundeskanzlerin in Portugal dazu beigetragen hat, dass die Bedeutung zwischen Portugal und Deutschland noch stärker betont wird innerhalb des europäischen Rahmens sowie innerhalb der Entwicklung des portugiesischen Sparprogramms, sondern auch dazu beigetragen hat, dass noch einmal die große Nähe auf unternehmerischer Ebene zwischen beiden Ländern betont wird. Wie Sie wissen, findet parallel zu diesem Treffen im Kulturzentrum auch ein Unternehmerseminar statt. Während dieses Seminars reden Unternehmer beider Länder miteinander und reden über Perspektiven, Investitionsmöglichkeiten in Portugal und in Deutschland. Wir wissen ganz genau, wie wichtig Investitionen in diesen schwierigen Phasen, in dieser schwierigen Phase ist. Und wir wissen auch ganz genau, wie wichtig verstärkte Handelsbeziehungen zwischen beiden Ländern vonnöten sind. Wir haben uns hier in diesen Räumlichkeiten getroffen und dies ist auch ein Zeichen, wie wir Portugiesen über den Atlantik vor über 500 Jahren geschaut haben. Und ich hoffe, dass wir mit dem gleichen Risiko, mit der gleichen Unsicherheit auf die heutige Welt und das heutige Europa blicken und daraus unsere Lehren ziehen. Wir wissen ganz genau, wie schwierig es damals war, für Portugal unabhängig zu werden, über den Atlantik zu reisen und auch die Grundlagen für das zukünftige Wachstum zu legen. Und wir wissen auch ganz genau, wie wichtig heute die Beziehungen zu unseren europäischen Partnern sind, insbesondere zu Deutschland, denn das ist der zweitwichtigste Exportmarkt für Portugal, beziehungsweise der wichtigste Investitionsmarkt. Insofern ist diese Beziehung zwischen Deutschland und Portugal innerhalb Europas heute von besonderer Bedeutung für die Zukunft unseres Landes. Ich habe im Verlauf der Unterredung mit der Bundeskanzlerin Angela Merkel betont, dass wir Fortschritte erzielt haben. Wir hatten 3 große Ziele. Zum einen das Ungleichgewicht der Vergangenheit, sowohl in der Außenhandels- als auch in der internen Bilanz zu korrigieren und die finanzielle Stabilität in Portugal wiederherzustellen. Gleichermaßen brauchten wir strukturelle Reformen, um ein nachhaltiges Wachstum in
der Zukunft sicherzustellen mit einem stärkeren Wettbewerb und einer offeneren Wirtschaft. Der Mangel an Wettbewerbsfähigkeit unserer Wirtschaft hat dazu geführt, dass wir in einer schwierigen finanziellen Situation sind und auch ein sehr großes Haushaltsdefizit haben. Wir beschuldigen nicht unsere europäischen Partner für diese aktuelle Situation und wir vertrauen auf unsere europäischen Partner sowie auf den Internationalen Währungsfonds dabei, dass sie uns unterstützen und uns helfen, diese strukturelle Situation und Schieflage zu korrigieren. Es war, wie bereits erwähnt, sehr wichtig, dass ich die Gelegenheit gehabt habe, mit der Bundeskanzlerin über die Sparmaßnahmen zu sprechen. Und wir wissen heute, dass die finanzielle Anpassung bzw. die Sparmaßnahmen schneller erfolgt sind und intensiver erfolgt sind als eigentlich geplant, was natürlich auch zu gewissen Haushaltsproblemen in Portugal geführt hat. Nichtsdestotrotz haben wir es geschafft, innerhalb von 2 Jahren Ziele zu erreichen, die wir eigentlich erst 2016 hätten erreichen sollen. Das heißt, dass wir die Außenhandelsbilanz ins Gleichgewicht gebracht haben. Jetzt geht es natürlich darum, dass wir den Staat reformieren, dass wir auch dahingehend wirken, dass wir die strukturellen Ausgaben des Staates langfristig senken können. Das ist das, was bei dieser Prüfung der Troika und der kommenden Prüfung auf dem Programm steht. Und ich bin davon überzeugt, dass die Bundeskanzlerin sich der Tatsache bewusst ist, dass wir diese Ziele erreichen werden und wollen. Es geht darum, dass wir erfolgreich sind, damit wir auf die Finanzmärkte zurückkehren und die Möglichkeit haben, 2014 dieses Programm abzuschließen und damit die europäischen bzw. die portugiesischen Unternehmen in der Lage sind, die Wachstumsmöglichkeiten auszuschöpfen, die sie benötigen. Ich denke, die Kanzlerin hat auch einen guten Eindruck dessen gewonnen, wie das politische und soziale Klima derzeit in Portugal ist. Wir wissen, dass das soziale Klima derzeit kompliziert ist, natürlich weitaus schwieriger als zu Beginn der Sparmaßnahmen. Offensichtlich ist es einfacher, über Reformen zu sprechen, aber die Umsetzung ist natürlich nicht immer sehr einfach. Durch die Umsetzung der Reformen merken die Menschen in Portugal natürlich auch, welche Politiken in Portugal im Laufe der vergangenen Jahre dazu geführt haben, dass wir nun in dieser schwierigen Situation sind. Wir sind aber auch davon überzeugt, dass unsere Partner, insbesondere Deutschland, sehr genau wissen, in welcher prekären und schwierigen Situation wir uns befinden. Aber wir sind gleichermaßen davon überzeugt, dass dieser Weg der einzige Weg zu einer nachhaltigen Entwicklung ist in der Zukunft. Wenn wir nun diesen Prozess aufgeben, wenn wir zurückweichen, wenn wir Zweifel hegen an unserer Fähigkeit, um dieses Programm abzuschließen, dann wäre das nicht nur schlecht für die portugiesischen Mitbürger, sondern auch für die gesamte Europäische Union. Wir hatten darüber hinaus Gelegenheit, über die finanziellen Perspektiven zu sprechen, hatten Gelegenheit, darüber zu sprechen, welche Bedeutung dies hat und haben über das Problem der Segmentierung der Finanzmärkte gesprochen, die bekämpft werden muss durch eine Finanz- bzw. eine Bankenunion, wie bereits angesprochen. Ich denke, dass diesbezüglich Portugal und Deutschland unisono sind, beziehungsweise wir zumindest eine ähnliche Meinung vertreten. Aber man muss auch sehen, dass Deutschland natürlich der Hauptgeldgeber für den europäischen Haushalt ist. Das heißt, die Situation ist natürlich eine andere. Portugal war hingegen eher Begünstigter dieser finanziellen Mittel der Europäischen Union. Jetzt geht es darum, dass wir einen Konsens finden hinsichtlich der Perspektiven für die kommenden Jahre. Es bedarf hierfür einer Flexibilität von beiden Seiten. Beide Seiten
würden es natürlich auch begrüßen, wenn wir die finanziellen Mittel intelligenter und nachhaltiger einsetzen könnten. Und wir alle sind natürlich davon überzeugt, dass die Kohäsionsfonds einen Beitrag dazu dienen können, dass sie eine wirtschaftliche Konvergenzpolitik innerhalb der Europäischen Union stärken und auch die Wirtschaft in Deutschland und Portugal so forcieren. Ich weiß nicht, ob wir bei der Sitzung des Europäischen Rates in diesem Monat eine Beschlussfassung haben werden. Ich weiß, dass dies schwierig sein wird, da bestimmte Diskussionen anstehen. Aber ich weiß auch um die Bedeutung, nicht nur für Portugal, sondern auch für Europa. Denn es ist wichtig, dass wir den finanziellen Rahmen für die kommenden Jahre abstecken, dass wir bestimmte Regeln festlegen. Und dies zeugt davon, letztendlich, dass Europa interessiert ist, Stabilitätskriterien aufzustellen, um die Strategie, die in Lissabon festgelegt wurde, weiterhin zu verfolgen. Ich habe schon anfangs erwähnt, dass wir eine sehr starke Fragmentierung der Finanzmärkte haben. Dies hat natürlich auch mit einem fehlenden Vertrauen innerhalb des europäischen Finanzsystems zu tun. Daher ist es wichtig, dass wir eine Überwachungsinstanz haben, die gemeinsame Regeln festlegt. Dies gibt dem Finanzsystem auch das nötige Vertrauen zurück. Wenn wir nun einen Mechanismus ins Leben rufen können, dann ist es natürlich, dass sämtliche Systeme, Finanzsysteme besser die Risiken verwalten können und auch besser bestimmte Risiken managen können. Es geht aber auch um Fragen um die Solidarität der Banken und um die finanziellen Möglichkeiten der unterschiedlichen Unternehmen in der Europäischen Union. Die Trennung des souveränen Risikos und vom Bankenrisiko ist wesentlich, damit wir einen stabilen Bankensektor in Europa haben und damit wir in der Lage sind, unsere große Herausforderung zu meistern, die darin besteht, dass wir innovative, dass wir wettbewerbsfähige Unternehmen nicht nur in Europa, sondern auf der ganzen Welt haben. Und dies muss natürlich so passieren, dass wir keinen überhöhten Preis für die Geografie oder die geografische Investitionslage zahlen. Insofern möchte ich noch einmal die Gelegenheit nutzen, Bundeskanzlerin Angela Merkel zu danken für die Art und Weise, wie sie sich in der Vergangenheit für Portugal eingesetzt hat. Deutschland war ein sehr wichtiger Partner innerhalb des europäischen und auch außerhalb des europäischen Rahmens. Ich denke, das muss ich hier betonen, da sie natürlich auch sehr viel Kritik einstecken muss. Ihr wird sehr oft vorgeworfen, dass sie mitverantwortlich ist für die aktuelle Situation in der Europäischen Union. Aber ich muss sagen, dass sie immer mit einem konstruktiven Geist vorangegangen ist und Portugal immer unterstützt hat, wenn wir Unterstützung gebraucht haben. Wenn wir nun nicht zu unseren Freunden halten, wenn wir nicht die Reformen durchsetzen im Sinne eines nachhaltigen Europas, dann können wir keine Fortschritte erzielen. Und wir müssen berücksichtigen, was für eine außerordentliche Leistung die Bundeskanzlerin und Deutschland in der Vergangenheit erbracht haben, damit wir unsere Ziele erreichen können. Und das ist das, was die europäischen Bürger erwarten und das ist das, was die Notbürger in Portugal erwarten. Vielen Dank, Angela Merkel, für diesen Besuch in Portugal und ich hoffe, dass wir uns bald wiedersehen können und entsprechende Unterredungen führen können. Ich möchte mich auch bei dir, Pedro, ganz herzlich bedanken für den freundschaftlichen Empfang hier und den Charakter unserer Gespräche. Ich weiß, dass der Besuch in Portugal in einer Zeit stattfindet, in der das Anpassungsprogramm jetzt sehr konkret spürbar ist für die Menschen hier im Lande.
Und deshalb ist es auch ganz wichtig, glaube ich, dass wir im Anschluss an diese Pressekonferenz zu Wirtschaftsunternehmen fahren aus Portugal und Deutschland, deutschen Unternehmen, die in Portugal investiert haben und hoffentlich noch mehr investieren werden, die sich engagieren für eine gute Ausbildung der jungen Menschen im Bereich der Berufsausbildung und die ja der Ausgangspunkt von Wachstum sein müssen. Wachstum muss aus der Wirtschaft kommen, aus Investitionen kommen, und das ist das, was dringend gebraucht wird. Und ich glaube, dass Portugals Bedingungen für Wachstum sich in der letzten Zeit durch dieses Anpassungsprogramm und durch das mutige Handeln der Regierung sehr verbessert haben. Wir sind hier an einem symbolischen Ort, an einem Ort, an dem die Seefahrernation Portugal die Welt beobachtet und von dem aus sie erobert hat. Und wenn ich an Vasco da Gama und andere erinnere, dann darf ich sagen, dass wir heute wieder in einer Situation sind, in der Europa der Welt beweisen muss, dass wir wettbewerbsfähig sind und dass wir zu Recht ein Kontinent sind, in dem die Menschen in Wohlstand leben können, in Freiheit leben können. Und um nicht mehr und nicht weniger geht es angesichts eines harten globalen Wettbewerbs in diesen Jahren, in denen wir Europa fit machen für das 21. Jahrhundert. Das erfordert Solidarität. Ich glaube, die hat Deutschland gezeigt und wird Deutschland auch zeigen. Und das erfordert auf der anderen Seite, dass die richtigen Maßnahmen ergriffen werden. Und das ist auf der einen Seite nachhaltige Haushalte. Aber es geht nicht um Sparprogramme als Selbstzweck, sondern es geht im Kern darum, nicht sozusagen durch immer neue Schulden zukünftigen Generationen ihre Investitionen gar nicht mehr möglich zu machen. Und es geht im Kern darum, durch Strukturreformen Investoren anzulocken, mehr Arbeitsplätze zu schaffen und damit Wachstum zu schaffen. Ich glaube, dass unsere beiden Länder freundschaftlich, wie wir seit langem verbunden sind, gerade auch in dieser komplizierten Zeit nicht nur sehr eng zusammenhalten sollten, sondern auch sehr eng zusammenarbeiten. Und deshalb ist mein Besuch natürlich hier auch ein Besuch, um die Situation besser kennenzulernen und gleichzeitig ein Stück auch Hoffnung zu geben. Wir haben nicht nur über das Anpassungsprogramm von Portugal gesprochen, sondern wir haben auch darüber gesprochen, wie wir es schaffen können, die Finanzierungsbedingungen für die Wirtschaft zu verbessern. Da ist sicherlich eine gemeinsame Bankenaufsicht und auch eine spätere Rekapitalisierung der Banken aus dem ESM ein ganz wichtiger Schritt, um internationale Investoren davon zu überzeugen, dass hier verlässliche Rahmenbedingungen in Europa vorherrschen. Und da glaube ich, ist auch im Augenblick die größte Notwendigkeit, und wir haben auch über Möglichkeiten der Europäischen Investitionsbank in Kombination mit den Strukturfonds gesprochen, um die Finanzierung gerade von kleinen und mittleren Unternehmen in Portugal besser möglich zu machen. In dem Zusammenhang ist die Verlässlichkeit der zukünftigen Finanzierung für Portugal, aber auch für alle anderen Empfängerländer in der Europäischen Union so wichtig, und deshalb kommt dem Rat in der nächsten Woche eine ganz große Bedeutung zu für eine mittelfristige Finanzplanung. Wir wissen noch nicht, ob wir erfolgreich sein werden, aber unser Gespräch hat noch mal deutlich gemacht, je früher jedes Land weiß, auf welche Mittel es zurückgreifen kann, umso klarer sind die Investitionsbedingungen und umso besser ist auch das Signal an die Investoren aus Europa, aber auch aus anderen Teilen der Welt. Und deshalb sind jedenfalls Portugal und Deutschland entschlossen, ihren Beitrag zu leisten, um diesen Gipfel zu einem Erfolg auch werden zu lassen. Und wir haben über den Rat im Dezember gesprochen. Hier geht es auch um eine engere wirtschaftliche Zusammenarbeit, insbesondere der Eurogruppe. Wir wollen, dass das jedem anderen Mitgliedstaaten offen steht, aber gerade wir Euro-Mitgliedstaatenländer müssen uns enger wirtschaftlich koordinieren, müssen eine Kohärenz unserer Wettbewerbsfähigkeiten erreichen. Denn dass der Euro heute in einer solchen Schwierigkeit ist, liegt eben auch daran, dass die Wettbewerbsfähigkeit der einzelnen Länder sehr unterschiedlich ist. Und ich glaube, Portugal ist ein Beispiel dafür, wie sich die Wettbewerbsfähigkeit verbessert hat. Ich spüre hier in Portugal eine große Entschlossenheit, diese schwierige Phase
zu meistern. Ich weiß, dass es für die Menschen zum Teil eine sehr harte Zeit ist. Die Arbeitslosigkeit ist hoch, gerade unter jungen Menschen. Und deshalb möchte Deutschland Portugal insbesondere unterstützen, auch bei der Berufsausbildung von jungen Menschen. Unsere Bildungsminister arbeiten hier sehr eng zusammen. Und auch unsere Arbeitsministerin versucht auf der europäischen Ebene mehr für Berufsausbildung in allen Staaten Europas zu machen. Denn junge Fachkräfte, nicht nur universitätsausgebildete, sondern vor allen Dingen auch Fachkräfte mit Berufsausbildung sind der Schlüssel für nicht nur Arbeitsplätze, sondern auch hochqualifizierte Arbeitsplätze, die ja dann auch für gute Produkte die Voraussetzung sind. Danke, dass ich hier sein darf und auf weitere gute Zusammenarbeit zwischen unseren beiden Ländern. Muito obrigado. Creio que estão previstas algumas questões. Vielen Dank. Sie haben nun Gelegenheit, Fragen zu stellen. Ich weiß nicht, wer anfangen darf. Vasco Zé, TVI, portugiesischer Sender. Ich möchte gerne eine Frage zu den Sparmaßnahmen stellen. Einige Einrichtungen, Behörden haben gesagt, dass diese Sparmaßnahmen nicht unbedingt effektiv sind. Der Internationale Währungsfonds hat letzte Woche gesagt, dass das zu politischen bzw. starken sozialen Verwerfungen führen kann. Ich wüsste nun gerne, ob die Grenze bereits erreicht ist, sowohl in Portugal, Griechenland als auch Griechenland. Ich wüsste auch gerne, ob diese Sparmaßnahmen nicht ein großes Risiko für Gesamteuropa darstellen und dann im Endeffekt dazu führen, dass Deutschland mitgerissen wird. Ich wüsste auch gern, ob während der kommenden Ratssitzung ein neuer politischer Diskurs zu erwarten ist hinsichtlich bestimmter Politiken, die das Wirtschaftswachstum fördern. Ich möchte kurz auf Ihre Frage antworten. Zunächst einmal bestehen keinerlei Zweifel, sowohl in wirtschaftlicher als auch in politischer Hinsicht, dass sämtliche Maßnahmen im Zuge der Sparmaßnahmen des Sparpakets auch Verwerfungen mit sich bringen. Ich habe bereits gesagt vor einiger Zeit, dass wir wie ein Patient sind und wir brauchen ein entsprechendes Medikament und dies muss gezielt eingesetzt werden. Wir hatten in der Vergangenheit zahlreiche Politiken, die zu weniger Wettbewerb, die zu einer höheren Abhängigkeit und zu höheren Schulden sowohl im öffentlichen als auch im privaten Bereich geführt haben. Dies führte zu einem gewissen Ungleichgewicht, ließ Portugal außerhalb der Märkte auftreten und die einzige Art und Weise, wieder in den Markt einzutreten, besteht darin, dass wir diese Ungleichgewichte korrigieren. Dies können wir nur bewerkstelligen, wenn wir gezielt politisch handeln und die Fehler der Vergangenheit korrigieren. Das heißt, wir brauchen nicht noch mehr Verschuldung, wir brauchen nicht noch mehr Außenhandelsdefizit, wir brauchen Maßnahmen in Portugal, die darauf abzielen, dass wir unsere Ausgaben konsolidieren, dass wir strukturelle Maßnahmen einführen und die sind natürlich von großer Bedeutung. Kurzfristig gesehen müssen wir natürlich sagen, dass wirtschaftlich einige Defizite auftreten, aber wir blicken auf das Langfristige. Es wurde vor kurzem auch gesprochen über diese Geschwindigkeit der Anpassung, der finanziellen Umstrukturierung. Dies wurde auch erörtert während der 5. Prüfung der Troika und angesichts der Maßnahmen, die wir zwischen 2011 und 2012 implementiert haben, war es möglich, dass wir die Ziele neu überarbeiten, die Ziele neu definieren und dann auch die Möglichkeit haben, das Haushaltsdefizit abzusenken. Das bedeutet für uns, dass wir nächstes Jahr ein Defizit von 4,5%
haben, statt 3%. Das ist auch dieses Jahr passiert. Hier in diesem Jahr werden wir 5% haben, statt der prognostizierten 4,5%. Dies bedeutet, dass im konkreten portugiesischen Fall es möglich war, eine Vereinbarung mit der Troika abzuschließen, die von der Eurogruppe gut geheißen wurde, sowie von den anderen europäischen Partnern und dem Internationalen Währungsfonds, sodass wir in der Lage waren, unsere Ziele zu flexibilisieren, um zu vermeiden, dass bestimmte vorab festgelegte Grenzwerte, sagen wir mal, kontraproduktiv wären für unsere Bemühungen. Das hatte, wie gesagt, im portugiesischen Fall bereits Konsequenzen. Das ist etwas, was durch die portugiesische Regierung vorgeschlagen wurde und sowohl von der Internationalen Währungsfonds als auch von der Europäischen Union akzeptiert wurde. Was nun das eigentliche Wachstum in Portugal angeht, möchte ich betonen, dass wir alle momentan den Eindruck haben, dass wir natürlich eine schwierige Situation durchmachen, aber wir wissen auch, dass wir eine Wachstumsstrategie brauchen und diese Wachstumsstrategie ist nicht erfolgreich, wenn wir das Defizit nicht reduzieren. Das heißt, beide Punkte sind unmittelbar miteinander verbunden. Das ist der Grund, weshalb wir im Europäischen Rat Mechanismen und Antworten, Lösungsansätze für beide Situationen an den Tag gelegt haben. Das heißt, eine bessere Konsolidierung der Haushalts- und der Wirtschaftspolitik und auf der anderen Seite die Schaffung von Bedingungen, die die Strukturreformen begünstigen, um so ein gewisses wirtschaftliches Wachstum und eine gewisse wirtschaftliche Dynamik hervorzurufen. Bezüglich den Fragen zu Spanien und Griechenland, da möchte ich nicht im Detail darauf eingehen, was in diesen anderen europäischen Ländern passiert. Ich hoffe dennoch, dass es möglich ist, dass in Griechenland ein Sparprogramm eingeführt und umgesetzt wird, das sowohl positiv für Griechenland als auch für Portugal und für den Rest der Europäischen Union ist. Sie haben alles gemacht, was möglich ist. Auch der Europäische Rat hat alles getan, was möglich ist, um, sagen wir mal, einen Rahmen festzulegen, eine Situation zu schaffen, um Griechenland in der Europäischen Union zu halten. Dies hängt aber nicht nur von den europäischen Instanzen ab, sondern auch von Griechenland. Aber ich denke, dass das, was wir zuletzt gesehen haben, durchaus positiv ist. Es wird ein Treffen der Eurogruppe geben in Brüssel und dort wird man nochmal über die Situation reden, sodass ich jetzt nicht en Detail darauf eingehen will. Was nun Spanien angeht, jeder kennt die Bedeutung Spaniens für Portugal. Das ist unser Hauptexportmarkt. Es ist natürlich auch unser Hauptzulieferer. Dies bedeutet, dass das, was in Spanien passiert, natürlich wirtschaftliche Auswirkungen auf Portugal hat, sodass ich hoffe, dass die Maßnahmen der spanischen Regierung erfolgreich sind und dass dies auch auf europäischer Ebene anerkannt wird. Wir dürfen aber nicht denken, dass der IWF eine andere Politik einschlägt. Denn es geht vor allem darum, dass wir eine Konsolidierung des Haushalts haben wollen, um Wachstum zu fördern. Und der IWF ist Teil der Troika, die Länder analysiert, die von Sparmaßnahmen betroffen sind. Was zuletzt gesagt wurde vom IWF, richtet sich vielmehr auf jene Länder, die weniger Druck durch die Märkte erfahren. Ich denke, dass die europäischen Länder offen waren für diese Sicht der Dinge und ich denke, dass die Entscheidungen der Eurogruppe auch in Einklang stehen mit dem, was gesagt wurde von Seiten des IWF. Von meiner Seite an den Ausgangspunkt erinnern. Wir hatten die große internationale Finanzkrise der Banken. Wir hatten riesige Wirtschaftseinbrüche, zum Beispiel auch in Deutschland damals. Und wir haben das kompensiert durch sehr große öffentliche Konjunkturprogramme,
die in fast allen Ländern zu einer deutlichen Erhöhung der Staatsverschuldung geführt haben. Und in der Folge ist dann das passiert, was man auch fast erwarten konnte. Dann haben plötzlich die Investoren in unsere Staatsanleihen gesagt, ja, können denn die Staaten überhaupt das, was sie an Geld ausgegeben haben, wieder zurückzahlen? Also haben einige Länder den Zugang zu den Märkten, zu den Investoren fast verloren, weil wir das nicht mehr einhalten konnten, was wir eigentlich versprochen hatten in normalen Zeiten, nämlich den Stabilitäts- und Wachstumspakt. Und Portugal ist ja nicht unter einem Anpassungsprogramm, weil es sich leicht finanzieren konnte, sondern Portugal hatte Schwierigkeiten. Und deshalb ist es notwendig geworden, dass dieses Programm gemacht wurde. Wer hat dieses Programm verhandelt? Es gerät auch manchmal in Vergessenheit, der IWF macht das, gemeinsam mit der Kommission, gemeinsam mit der Europäischen Zentralbank. Das heißt, dies ist nicht ein Programm, was Deutschland sich ausgedacht hat oder irgendein anderes Land in Europa, sondern es ist ein Programm der Institutionen. Und warum ist der IWF dabei? Der IWF ist dabei, weil wir alle gemeinsam überzeugt waren, dass wenn das Vertrauen internationaler, außereuropäischer Investoren zurückgewonnen werden soll, der IWF dafür eine gute Reputation hat. Und es ist genauso, wie der Ministerpräsident gesagt hat, die Länder, wie zum Beispiel Deutschland, die im Augenblick noch ein bisschen Spielraum haben, die müssen versuchen, ihren Binnenkonsum so weit wie möglich anzukurbeln, damit Importe aus Portugal, Spanien und anderen Ländern nach Deutschland kommen können. Aber was wir nicht machen können, ist, uns auf der Mitte der Wettbewerbsfähigkeit aller Euro-Länder zu treffen. Dann würde Folgendes passieren, dann würde auch Deutschland zum Beispiel seine Produkte nicht mehr exportieren können. Portugal, Spanien würden auch nicht exportieren können und wir noch dazu auch nicht. Das heißt, dann wären wir alle abgehängt. Das heißt, wir können jetzt, haben wir noch die Kraft, miteinander solidarisch zu sein, durch den EFSF, durch den ESM, Ländern wie Portugal, Griechenland und so weiter zu helfen. Aber wir alle müssen aufpassen, dass wir im Blick auf China, Indien und die außereuropäischen Märkte unsere Wettbewerbsfähigkeit verbessern. Und der Chef der Welthandelsorganisation, Pascal Lamy, hat uns neulich noch mal darauf hingewiesen, 90% des Wachstums finden außerhalb Europas statt. Das heißt, nur wenn wir Produkte haben in Europa, in Portugal, in anderen Ländern, die wir verkaufen können in der Welt, und nur wenn wir auch ausgeglichene Haushalte oder stabile Haushalte haben, dass man glaubt, wir können unsere Schulden auch wieder zurückzahlen, dann werden wir unseren Wohlstand halten können. Und deshalb ist dieser Weg extrem beschwerlich. Aber wir wissen auch aus eigenen deutschen Erfahrungen von Reformen, erst macht man die Reformen und dann dauert es leider eine Weile lang. In Deutschland ist sogar die Arbeitslosigkeit nach den Arbeitsmarktreformen noch einmal hochgegangen. Wir hatten über 5 Millionen Arbeitslose und dann 3, 4 Jahre später ist es besser geworden und vielleicht geht es auch schneller. Ich wurde neulich zitiert, dass es 5 Jahre dauert. Ich habe da nur asiatische Erfahrungen zitiert. Das ist dann sehr ausgewählt hier in Portugal angekommen. Also nur wenn wir diese Reform machen, werden wir auch Menschen wieder Arbeit geben können und für die Jugend in allen unseren Ländern auch eine gute Zukunft schaffen können. Christina Dunz, Deutsche Presseagentur. Frau Bundeskanzlerin, Herr Ministerpräsident, Portugal ist in Deutschland ja ein sehr beliebtes und hochgeschätztes Land. Dieser Besuch der Kanzlerin kann nun nur unter einem massiven Polizeiaufgebot stattfinden. Demonstranten werden ferngehalten und rufen Merkel raus. Was ist Ihre völkerverbindende Botschaft an Ihre eigenen Bürger, aber auch an die deutsche Bevölkerung, die mit über 140 Milliarden Euro allein für Kredite aus dem EFSF haftet? Und Frau Bundeskanzlerin, wie kann Deutschland dieses eigentlich beispiellos verloren gegangene Vertrauen im Ausland wie in Griechenland und Portugal zurückgewinnen? Muito obrigado. Vielen Dank für Ihre Frage. In Portugal wie in anderen pluralistischen und demokratischen Gesellschaften haben natürlich viele Bürger andere Meinungen. Das ist ganz normal.
Wir haben auch einige Bürger in Portugal, die die Auffassung vertreten, dass die Bundeskanzlerin eine große Verantwortung getragen hat hinsichtlich dem Umgang mit der Schuldenkrise. Ich denke, dass wir indes in Portugal in der Vergangenheit anerkannt und gesehen haben, dass die Situation, die in unserem Land entstanden ist, zurückzuführen ist auf die fehlende Wettbewerbsfähigkeit der portugiesischen Wirtschaft. Davon zeugt die Tatsache, dass in den vergangenen 15 Jahren, insbesondere seit 1999, das heißt, als wir den Euro in Portugal eingeführt haben, wir sehr große finanzielle Mittel bekommen haben, aber nicht wachsen konnten, beziehungsweise Beschäftigung in unserem Land generieren konnten. Das heißt, es gab systemische Fehler, systemische Auswirkungen der Weltwirtschaftskrise, die wir in Europa gesehen haben, die Auswirkungen hatte auch auf die portugiesische Situation. Aber wir müssen sehen, dass es ein sehr großes Verständnis für das Problem in der portugiesischen Gesellschaft im Allgemeinen gibt. Aber in Portugal und in vielen anderen europäischen Ländern gehen Menschen auf die Straße und demonstrieren dagegen, dass bestimmte Anpassungsmaßnahmen eingeführt werden. Und die Bundeskanzlerin ist ja auch daran gewöhnt, mit diesen Demonstranten in anderen Situationen umzugehen. Ich denke aber, dass diese Personen keine signifikante Unterstützung in Portugal haben. Diese Demonstrationen haben natürlich in Portugal auch in den vergangenen Wochen und Monaten stattgefunden. Die Bürger wollen zeigen, dass sie unzufrieden sind mit den Sparmaßnahmen, und wir müssen das respektieren, denn wir wissen, wie schwer derzeit das Leben in Portugal ist. Aber wir haben niemandem versprochen, dass es einfach werden würde. Wir wissen alle ganz genau, dass wir Opfer bringen müssen. Das habe ich immer gesagt. Und ich denke, das ist etwas, was in den anderen Ländern, vor allem in Deutschland, auch so gesehen wird. Und wir haben diesen Weg entschieden angegangen, und die Portugiesen haben großen Mut bis dato gezeigt bei der Bewältigung der finanziellen und der wirtschaftlichen Krise. Wir sind überzeugt, dass wir das Anpassungsprogramm positiv abschließen können, dass wir unsere Wirtschaft entsprechend verändern können. Wie die Bundeskanzlerin bereits gesagt hat, suchen wir auch Partnerschaften in der Europäischen Union, vor allem in Deutschland, für spezifische Prozesse, die wir entwickeln müssen. Das hat zum Beispiel zu tun mit Bildung, mit der dualen Berufsausbildung, das heißt Unterbeteiligung der Unternehmen und der Ausbildungsstätten. Hier gibt es eine langjährige Erfahrung in Deutschland. Wir haben letzte Woche die deutschen Bildungsministerin hier gehabt und haben ein Kooperationsabkommen mit der deutschen Regierung in dieser Angelegenheit unterzeichnet. Es geht aber auch um die Zusammenarbeit im institutionellen und finanziellen Bereich, zumal wir eine Institution hervorrufen wollen, die dahingehend wirkt, dass wir die wirtschaftliche Situation der kleinen und mittleren Unternehmen in Portugal verbessern. Denn das sind in Portugal und auch im Rest Europas jene Unternehmen, die Beschäftigung kreieren, die für die Beschäftigungszahlen im Endeffekt entscheidend sind. Das sind, wie ich bereits erwähnte, weitreichende Erfahrungen, die wir ausgetauscht haben in der Vergangenheit. Und ich nutze die Gelegenheit noch einmal dazu, um zu betonen, dass wir dies wirklich in freundschaftlichen Einvernehmen machen. Ergänzung zu der ersten Frage, weil gefragt wurde, wird nicht auch Deutschland davon eines Tages betroffen sein, wenn es in anderen Ländern Rezessionen gibt? Natürlich wird Deutschland davon betroffen sein. Und deshalb dürfen Sie auch davon ausgehen, dass Deutschland natürlich gar kein Interesse daran hat, dass die Rezession besonders tief ist. 60% unseres Handels gehen in die Europäische Union.
Und wir haben ein elementares Interesse daran, dass es allen Ländern in Europa gut geht, weil ansonsten auch wir betroffen sind. Und deshalb werden wir das auch verhindern. Aber wir müssen das Notwendige tun. Jetzt zu der Frage Vertrauen zurückgewinnen. Ich glaube, dass es ein schwieriger Weg ist. Ich glaube, dass wir von Deutschland aus wissen, dass heute noch viele Menschen in Deutschland dagegen sind, zum Beispiel, dass das Renteneintrittsalter erhöht wurde in unserem Land. Und wenn die Politik immer nur nach der Frage entschieden hätte, wie gerade die Mehrheiten sind, dann wäre das, glaube ich, keine vorsorgende Politik für die Zukunft. Und ich glaube, genauso wie mein Kollege aus Portugal, dass die Schritte, die wir jetzt tun, absolut notwendig sind, um in Zukunft für unsere Kinder, für unsere Enkel, aber auch für die, die heute leben, gute, bessere Lebensbedingungen hinzubekommen. Wir leben nicht allein auf der Welt. Wir müssen uns dem auch öffnen, was woanders stattfindet, in China, in Indien, in anderen Ländern. Und auf diesem Weg werden wir auch Vertrauen gewinnen. Politik muss das tun, was sozusagen notwendig ist und kann jetzt nicht jedes Mal danach fragen, ist das jetzt gerade eine Entscheidung, die mir schon die Mehrheit in der täglichen Umfrage bringt. Und dass das im Augenblick eine extrem schwierige Zeit ist, das weiß ich. Und ich bin froh, dass wir alle in der Europäischen Union Länder sind, in denen man demonstrieren darf. Ich bin froh, dass man seine Meinung sagen darf. Ich habe 34 Jahre lang in einem Land gelebt, da durfte man das nicht. Dieses Land war ökonomisch anschließend mit Sicherheit nicht erfolgreich. Das haben wir alles hinter uns. Und deshalb gehört das zur Demokratie dazu. Und das hält mich trotzdem nicht davon ab. Vielleicht müssten wir uns öfter besuchen in diesen schwierigen Zeiten. Auf jeden Fall glaube ich, dass es wichtig ist, miteinander zu reden und vor allen Dingen auch die Situation in jedem Land möglichst gut zu kennen.